Mein Name ist Tomérez. Die mir am liebsten waren, wurden gemeuchelt. Ich lebe als einziger noch. Vater? Ich gehöre zu den Massageten. Ich bin der Stammesführer. Ich schwöre es, ich werde mir alles zurückholen, was euer Nachlass war. Ich will wissen, wo die sind, die dich verwundet haben. Ich bin der Stammesführer. Du gefällst mir immer mehr, mutiger Stammesführer. Welche Wahl haben wir denn schon, wenn Kyros gegen uns alle in den Krieg zieht? Wir müssen alle Stämme der Steppe vereinen. Keiner wird es schaffen, allein zu überlegen. Aber unsere Nachkommen werden darauf stolz sein. Ihr werdet Helden für sie sein. Sie werden Lieder schreiben über unsere tapferen Taten. Lassen wir den Feind spüren, wie die freien Stämme der Steppe zu kämpfen wissen. Retten wir los! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!